Ich hatte keine Lust mehr auf meine langweilige Jeans und weil der Herbst jetzt so viele schöne Farben mit sich bringt, habe ich mir gedacht, ich verziere die Hosentasche mit einer kleinen Stickerei. Dafür habe ich meinen wasserlöslichen Stickaufkleber verwendet, positioniert und das Ganze nachgestickt. Die Stickerei wird fast ausschließlich mit dem Plattstich gestickt, der ist super einfach. Das Ganze wird dann einfach in Wasser ausgespült und fertig ist die Herbsthose.